Line. Steht an der Box bereit. Aldo. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. And ready. Ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Niki Lauda. Fährt an die Box. Checo Noli. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Lauda. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Patrese. Fährt in die Boxengasse. Welcome pit box. Hat seinen Frontspoiler verloren. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Fittipaldi. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Parmalat Racing. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Arnoux. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Andretti. Ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Welcome pit box. Fährt an die Box. Welcome pit box. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Fittipaldi Automotive. Steht an der Box bereit. Mario Andretti. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Emerson Fittipaldi. Fährt in die Boxengasse. Mario is ready. Pferd an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Clay Regazzoni hat seinen Frontspoiler verloren. Arnoux hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Arnoux ist jetzt Dritter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Gribauguet ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Babolat Audio Racing steht an der Box bereit. Regazzoni fährt in die Boxengasse. Pironi hat seinen Frontspoiler verloren. Clay Regazzoni fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Arnoux hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Arnoux ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Gribauguet ist jetzt an der Box bereit. Pironi. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Clay Regazzoni. Fährt in die Boxengasse. Arnoux. Ist Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. che spezza il silenzio del mondo. Gli anni '70, tempesta di gloria, dove l'uomo sfida il destino.